Für die, die es nicht mitbekommen haben, ich war gestern mal wieder im Fernsehen und zwar auf Pro7. Beitrag ist in der Videobeschreibung verlinkt. Ich möchte gleich berichten, was ich von diesem Beitrag halte. Doch nun erstmal ein paar Worte zu der Sendung davor. Bei diesem Bericht nahm ja der Reporter Thilo Mischke LSD. Das fand ich bis auf ein paar Kleinigkeiten eigentlich ziemlich gut und witzig. Da gibt es zum Beispiel eine Szene, in der Thilo einen stinkigen Käse isst und deswegen fast zum Weinen anfängt, weil ihm das auf LSD überhaupt gar nicht schmeckt. Wenn man schon mal auf LSD war, ist es umso besser, jemanden zu sehen, der gerade auf LSD trippt, weil man sich dann die ganze Zeit denkt so, oh shit, Mann, ich weiß genau, wie er sich gerade fühlt. Ihr macht ja gerade schlimme Experimente mit mir. Der andere Teil des Berichts von Thilo beschäftigt sich mit der Kokainherstellung. Man sieht da halt, wie die Bauern bei der Produktion unter miserablen Bedingungen arbeiten müssen und letztendlich dann damit nichts verdienen, weil bei dem Ganzen eigentlich nur die Dealer dann fetten Gewinn machen, wenn sie das Koks dann für 80 € das Gramm verkaufen. Ebenfalls wurde gezeigt, wie krass die Regierung gegen solche Bauern vorgeht mit Soldaten, obwohl das halt die einzige Möglichkeit ist, für diese Bauern Geld zu verdienen. Wäre Kokain legal, würde es mit Sicherheit Fairtrade-Kokain geben. Die Bauern müssten nicht mehr Angst haben, dass sie von den Soldaten erschossen werden und dass ihre ganze Ernte von den Soldaten verbrannt wird. Das Verbrennen ist dann im Übrigen eine sehr schöne, unnötige Umweltverschmutzung, wenn man bedenkt, dass solche Aktionen den Kokainhandel nicht im geringsten beeinflussen. Ja, wäre schön, wenn die das in der Doku 1:1 so gesagt hätten. Denken Sie, dass die Armee den Kampf gegen die Drogen gewinnen kann? Auf jeden Fall. Deshalb sind wir hier. Nun zu der nachfolgenden Sendung, bei welcher ich dabei war, mit dem Titel 10 unglaubliche Fakten über Drogen. An dem Titel sieht man schon sehr gut, wie sehr das Fernsehen zurzeit versucht, mit YouTube zu konkurrieren, weil das ist einfach ein so typischer YouTube-Titel. Erstmal zur Produktion. Am Anfang hatte ich mit einem Mann Kontakt, der sich sehr gut mit Drogen auskannte, wo ich mir sicher war, dass das Projekt in guten Händen ist. Dieser ist dann aber aus irgendwelchen Gründen aus dem Projekt ausgestiegen. Da hatte ich mit 2 anderen netten Pro7-Mitarbeitern Kontakt, mit welchen ich dann auch ein Interview für diesen Beitrag drehte. Netterweise schickten die mir dann vorzeitig den Beitrag, damit ich diesen beurteilen kann. Über eine Szene war ich dann direkt ziemlich empört. Die bezeichneten mich nämlich dann als den arbeitslosen Simon, obwohl ich nicht im geringsten arbeitslos bin. Ich habe ja, wie die meisten von euch wissen, einen Online-Shop, in welchem ich Vaporizer und andere Produkte verkaufe, von welchem ich leben kann. Ich konnte dann allerdings dafür sorgen, dass die diesen Teil rausschneiden. Sehr schade war auch, dass das vollständige Interview mit Pro7 sehr gut war, aber in dem finalen Beitrag haben die dann fast nichts davon gezeigt. Als sie dann YouTube-Kommentare eingeblendet haben, haben die dann natürlich ausschließlich Kommentare genommen, welche mich schlecht dastehen lassen, obwohl mehr als 90% meiner Kommentare positiv sind. Und was mir erst beim 3. Mal anschauen aufgefallen ist, schaut mal, wie sie extra meinen Kanalnamen zensiert haben, sodass man meinen schlimmen Kabal auf keinen Fall findet. Okay, vielleicht war es ein honest mistake und zugegebenermaßen findet man meinen Kanal auch sehr schnell auf YouTube, wenn man einfach nur Drogen oder sowas sucht, auch ohne, dass man meinen Kanalnamen weiß. Generell war es sehr hypokritisch, wie sie in dem ganzen Beitrag betonen, wie krass es ist, dass ich Drogen probiere und damit meine Gesundheit aufs Spiel setze, während ihr Reporter in dem Beitrag eine Stunde zuvor genau das Gleiche macht. Bei diesem Beitrag sah man sogar direkt die Drogen und man sah auch, wie der Reporter hilft, Drogen herzustellen. Ich finde es natürlich gut, dass sie sowas zeigen, aber es kommt dann natürlich komisch, wenn die dann in dem Beitrag danach über mich urteilen und Formulierungen verwenden wie: oh, der Nutzen seines Kanals ist sehr fraglich. Davon abgesehen, rauchen und trinken ein Großteil der Bevölkerung in Maßen, wo es nicht gesund ist. Von dem her ist das, was ich mache, nicht so krass, vor allem wenn man bedenkt, dass ich weder rauche noch trinke. Wir haben jemanden gefunden, und das ist wirklich unfassbar, der auf YouTube Drogen testet. Der 27-Jährige ist
Drogentester. In solchen Berichten fokussiert man sich natürlich nur darauf, dass ich der Typ bin, der Drogen testet, während in Wirklichkeit nur ein kleiner Teil meiner Videos die eigentlichen Drogentests sind. Meine eigentliche Message geht da völlig unter, obwohl es bei dem Interview eine Aufnahme gab, bei der ich die Message sehr gut zusammenfasse. Was ist meine Message? Ups, die Pannenshow ist die beste Show der Welt. Nee, ernsthaft. Es geht hier darum, dass die Gesellschaft ihren Umgang mit Drogen umdenken muss. Dass die derzeitige Drogenpolitik eine absolute Katastrophe ist. Dass man auf Aufklärung setzen sollte, anstatt auf Verbote. Und dass man erst Drogen nehmen sollte, wenn man erwachsen ist. Ein Satz lautete wie folgt. Ob die Legalisierung das Drogenproblem löst, ist bei Experten umstritten. Das hört sich so an, als würde man sich unter Experten noch streiten, ob Drogenverbote sinnvoll sind. Das stimmt nicht. Nahezu alle Experten auf dem Gebiet sind sich einig, dass Drogenverbote schlecht sind und dass man Drogen legalisieren oder zumindest entkriminalisieren sollte. Selbst der äußerst fragwürdige Experte Dr. Thomasius ist für eine Entkriminalisierung. Die einzigen, die das Verbot noch befürworten, sind Menschen, die sich zu wenig mit dem Thema beschäftigt haben. Also leider so 90% der Bevölkerung. Man darf aber jetzt nicht nur Negatives über den Bericht sagen. Immerhin betonen sie, dass ich nicht jede Droge nehme und dass ich mich sehr gut auf meine Erfahrungen vorbereite. Meine gezeigte Aussage darüber, wie man Drogen legalisieren sollte, war auch ganz nett. Ich bin ja nicht dafür, dass man Drogen legalisiert und dass man das dann im Supermarkt kaufen soll. Ich finde, man sollte Drogen legalisieren, aber streng. Also dass man das nur in gewissen Fachgeschäften kaufen kann. Und obwohl der Beitrag nicht ideal war, haben viele durch ihn meinen Kanal gefunden und finden ihn gut. Herzlich willkommen an die neuen Zuschauer an dieser Stelle. Ihr kommt genau richtig. Mein Roast-Video diese Woche wird epic. Alles in allem, man hätte mich in dem Beitrag auch noch mehr diffamieren können und er ist jetzt nicht ganz so schlimm wie der Beitrag neulich von Galileo über die Cannabis-Legalisierung. Also sogar deutlich besser. Ich fand den Beitrag eigentlich mehr gut als schlecht. Man denkt es jetzt gar nicht, weil ich größtenteils Negatives über den Beitrag gesagt habe, aber ich bin wirklich zufrieden. Also ProSieben, wenn ihr nochmal was mit mir machen wollt, ich wäre auf jeden Fall dabei. Was ist eure Meinung zu dem Beitrag? Wenn ihr nicht nur ein Open Mind habt, sondern auch ein Open Mind 3000, dann abonniert diesen Kabal.